Hyperion an Belarmin So kam ich unter die Deutschen. Ich forderte nicht viel und wage fast noch weniger zu finden. Demütig kam ich, wie der heimatlose blinde Oedipus zum Tore von Athen, wo ihn der Götterhain empfing und schöne Seelen ihm begegneten. Wie anders ging es mir. Barbaren von Alters her, durch Fleiß und Wissenschaft und selbst durch Religion barbarischer geworden, tief unfähig jedes göttlichen Gefühls, verdorben bis ins Mark zum Glück der heiligen Grazien, in jedem Grad der Übertreibung und der Ärmlichkeit, beleidigend für jede gutgeartete Seele, dumpf und harmonielos wie die Scherben eines weggeworfenen Gefäßes, das, mein Belarmin, waren meine Tröster. Es ist ein hartes Wort, und dennoch sag ich's, weil es Wahrheit ist. Ich kann kein Volk mir denken, das zerrissener wäre wie die Deutschen. Handwerker siehst du, aber keine Menschen. Denker, aber keine Menschen. Priester, aber keine Menschen. Herren und Knechte, Jungen und gesetzte Leute, aber keine Menschen. Ist das nicht wie ein Schlachtfeld, wo Hände und Arme und alle Glieder zerstückelt untereinander liegen, in dessen das vergossene Lebensblut im Sande zerrinnt? Ein jeder treibt das Seine, wirst du sagen, und ich sag es auch. Nur muss er es mit ganzer Seele treiben, muss nicht jede Kraft in sich ersticken, wenn sie nicht gerade sich zu seinem Titel passt, muss nicht mit dieser kargen Angst buchstäblich heuchlerisch das, was er heißt, nur sein. Mit Ernst, mit Liebe muss er das sein, was er ist. So lebt ein Geist in seinem Tun, und ist er in ein Fach gedrückt, wo gar der Geist nicht leben darf. So stoß er's mit Verachtung weg und lerne Pflügen. Deine Deutschen aber bleiben gerne beim Notwendigsten, und darum ist bei ihnen auch so viele Stümperarbeit und so wenig Freies echt Erfreuliches. Doch das wäre zu verschmerzen. Müssten solche Menschen nur nicht fühllos sein für alles Schöne leben. Ruhte nur nicht überall der Fluch der gottverlassenen Unnatur auf solchem Volke. Die Tugenden der Alten seien nur glänzende Fehler, sagt einmal, ich weiß nicht, welche böse Zunge. Und es sind doch selber ihre Fehler Tugenden, denn da noch lebt ein kindlicher, ein schöner Geist, und ohne Seele war von allem, was sie taten, nichts getan. Die Tugenden der Deutschen aber sind ein glänzend Übel, und nichts weiter. Denn Notwerk sind sie nur, aus feiger Angst, mit Sklavenmühe, dem wüsten Herzen abgedrungen, und lassen trostlos jede reine Seele, die von Schönem gern sich nährt. Ach, die verwöhnt vom heiligen Zusammenklang in edleren Naturen den Misslaut nicht erträgt, der schreiend ist in all der toten Ordnung dieser Menschen. Ich sage dir, es ist nichts Heiliges, was nicht entheiligt, nicht zum ärmlichen Behelf herabgewürdigt ist bei diesem Volk. Und was selbst unter Wilden göttlich rein sich meist erhält, das treiben diese allberechnenden Barbaren, wie man so ein Handwerk treibt, und können es nicht anders. Denn wo einmal ein menschlich Wesen abgerichtet ist, da dient es seinem Zweck, da sucht es seinen Nutzen, es schwärmt nicht mehr. Bewahre Gott, es bleibt gesetzt, und wenn es feiert, und wenn es liebt, und wenn es betet, und selber, wenn des Frühlings holdes fest, wenn die Versöhnungszeit der Welt die Sorgen alle löst, und Unschuld zaubert in ein schuldig Herz, wenn von der Sonne warmem Strahle berauscht der Sklave, seine Ketten froh vergisst, und von der gottbeseelten Luft besänftiget die Menschenfeinde friedlich, wie die Kinder sind. Wenn selbst die Raupe sich beflügelt und die Biene schwärmt, so bleibt der Deutsche doch in seinem Fach und kümmert sich nicht viel ums Wetter. Aber du wirst richten, heilige Natur. Denn wenn sie nur bescheiden wären, diese Menschen, zum Gesetze nicht sich machten für die Bessern unter ihnen, wenn sie nur nicht lästerten, was sie nicht sind, und möchten sie doch lästern, wenn sie nur das Göttliche nicht höhnten. Oder ist nicht göttlich, was ihr höhnt und seelos nennt? Ist besser denn euer Geschwätz die Luft nicht, die ihr trinkt? Der Sonne strahlen, sind sie edler nicht, denn all ihr Klugen? Der Erde Quellen und der Morgentau erfrischen euren Heim, könnt ihr auch das? Ach, töten könnt ihr, aber nicht lebendig machen, wenn es die Liebe nicht tut, die nicht von euch ist, die ihr nicht erfunden. Ihr sorgt und sind, dem Schicksal zu entlaufen und begreift es nicht, wenn eure Kinderkunst nichts hilft. Indessen wandelt harmlos droben das Gestirn. Ihr entwürdiget, ihr zerreißt, wo sie euch duldet, die geduldige Natur, doch lebt sie fort in unendlicher Jugend, und ihren Herbst und ihren Frühling könnt ihr nicht vertreiben. Ihren Äther, den verderbt ihr nicht. Oh, göttlich muss sie sein, weil ihr zerstören dürft und dennoch sie nicht altert und trotz euch schön das Schöne bleibt. Es ist auch herzzerreißend, wenn man eure Dichter, eure Künstler sieht und alle, die den Genius noch achten, die das Schöne lieben und es pflegen, die Guten. Sie leben in der Welt wie Fremdlinge im eigenen Hause. Sie sind so recht wie der Dulder Ulyss, da er in Bettlers Gestalt an seiner Türe saß, indes die unverschämten Freier im Saale lärmten und fragten, wer hat uns den Landläufer gebracht? Voll Lieb und Geist und Hoffnung wachsen seine Musenjünglinge dem deutschen Volk heran. Du siehst sie sieben Jahre später und sie wandeln wie die Schatten, still und kalt, sind wie ein Boden, den der Feind mit Salz besäete, dass er nimmer einen Grashalm treibt. Und wenn sie sprechen, wehe dem, der sie versteht, der in der stürmenden Titanenkraft wie in ihren Proteuskünsten den Verzweiflungskampf nur sieht, den ihr gestörter, schöner Geist mit den Barbaren kämpft, mit denen er zu tun hat. Es ist auf Erden alles unvollkommen, ist das alte Lied der Deutschen. Wenn doch einmal diesen Gottverlassenen einer sagte, dass bei ihnen nur so unvollkommen alles ist, weil sie nichts Reines unverdorben, nichts Heiliges unbetastet lassen mit den plumpen Händen, dass bei ihnen nichts gedeiht, weil sie die Wurzel des Gedeihens, die göttliche Natur nicht achten, dass bei ihnen eigentlich das Leben schal und sorgen schwer und übervoll von kalter, stummer Zwietracht ist, weil sie den Genius verschmähen, der Kraft und Adel in ein menschlich Tun und Heiterkeit ins Leiden und Lieb und Brüderschaft den Städten und den Häusern bringt. Und darum fürchten sie auch den Tod so sehr und leiden um des Austernlebens willen alle Schmach, weil Höas sie nicht kennen als ihr Machwerk, das sie sich gestoppelt. Wo ein Volk das Schöne liebt, wo es den Genius in seinen Künstlern ehrt, da weht wie Lebensluft ein allgemeiner Geist. Da öffnet sich der scheue Sinn, der Eigendünkel schmilzt und fromm und groß sind alle Herzen und Helden gebiert die Begeisterung. Die Heimat aller Menschen ist bei solchem Volk und gerne mag der Fremde sich verweilen. Wo aber so beleidigt wird die göttliche Natur und ihre Künstler. Ach, da ist es Lebens beste Lust hinweg und jeder andere Stern ist besser denn die Erde. Wüster immer, öder werden da die Menschen, die doch alle schön geboren sind. Der Knechtsinn wächst, mit ihm der grobe Mut, der Rausch wächst mit den Sorgen und mit der Üppigkeit, der Hunger und die Nahrungsangst. Zum Fluche wird der Segen jedes Jahrs und alle Götter fliehen. Und wehe dem Fremdling, der aus Liebe wandert und zu solchem Volke kömmt. Und dreifach wehe dem, der so wie ich von großem Schmerz getrieben, ein Bettler meiner Art zu solchem Volke kömmt. Genug. Du kennst mich, wirst es gut aufnehmen, Bellamin. Ich sprach in deinem Namen auch. Ich sprach für alle, die in diesem Lande sind und leiden, wie ich dort gelitten. Ich sprach in deinem Namen auch. Ich sprach in deinem Namen auch. Icholly, dass es mit dem Jahr in deinem Namen sind, wie ich mich Quite und mich Kore收bt. Untertitelung des ZDF, 2020